Was genau ist eine Schlafapnoe? Schlafapnoe zeichnet sich durch wiederholte Atemaussetzer während des Schlafs aus, die in der Regel nicht nur mit lauten Schnarchen, sondern auch mit abrupten Wachzuständen einhergehen. Diese Atempausen können mehrere Sekunden bis sogar Minuten andauern und führen zu einer verminderten Sauerstoffversorgung des Körpers, was den Schlaf erheblich stört. Betroffene wachen oft ganz erschöpft auf, fühlen sich tagsüber müde und leiden unter Konzentrationsstörungen und Reizbarkeit. In schweren Fällen kann Schlafapnoe das Risiko für Herz-Kreislauf-Erkrankungen, Bluthochdruck und Schlaganfälle erhöhen. Ein auffälliges Zeichen ist, dass Partner die Atemaussetzer beobachten können, während die betroffene Person selbst oft wenig oder nichts von den Unterbrechungen mitbekommt.